Tentacle Studios. Okay, servus und habe die Ehre zu GTR 2. Jawohl, wir zocken jetzt eine Rennsimulation. Und zwar eine komplizierte. Und da muss ich sagen, das werden relativ unregelmäßige Folgen. Also immer wieder mal eine. Denn die Folgen werden relativ lang werden. Ich werd die 15 Minuten unmöglich einhalten können. Weil ich mag keine drei Runden fahren oder so, sondern um einiges mehr. Und wir werden auch keine Meisterschaft oder so fahren. Wir fahren nur so Rennwochenenden. Und Moment, das muss ich erst mal schauen. Wir fahren auf Zeit. Wir können nämlich auf Runden fahren. Aber bestimmte Rundenzahl oder auf Zeit. Und wir fahren auf Zeit. Wie kommen wir denn zurück? Da her. Okay, wir fahren mit dem Ford Focus. Ich hab das schon von vornherein eingestellt, um Zeit zu sparen. Und wir nehmen, pass auf, wen nehmen wir denn? Können wir uns mal anschauen. Dafür, dass das Spiel schon, ja, relativ alt ist, von 2006, sind die Fahrzeugmodelle schon noch sehr geil. Und da muss ich dazu sagen, den Ford Focus, den gibt's standardmäßig nicht drin. Ich hab das Spiel nämlich gemoddet und hab da um einiges mehr da. Genauso was Strecken angeht. Wir fahren nämlich jetzt in Zolder, eine von vielen. Und die anderen Strecken, die können wir uns auch mal hier und da mal anschauen, gell? Ich hab da einiges reingepackelt. Also ziemlich viel, besser gesagt. Die sind nämlich alle gar nicht drin. Das Spiel selber hat nämlich nur 34 Strecken und Autos hat's bloß 140. Okay, pass auf, Übersicht. Wir fahren in Zolder, gell, da haben wir's. Und wir fahren keine Qualifikation, sondern starten vom letzten Platz hinten. Gegner haben wir bloß acht, weil nicht mehr drin sind. Und wir fahren, pass auf, 19 Minuten fahren wir. Das bedeutet 11 % von der kompletten Renndistanz. Wie viele Runden das sind, weiß ich nicht. Und die Rennstärke, also die Gegnerstärke, besser gesagt, die müssen wir ein bisschen runterdrehen. Denn die sind, weiß nicht, machen wir mal auf 98. Aggressivität auf realistisch, das können wir natürlich auch noch auf die dran, auf wütend oder total irre. Und wir starten um 7 Uhr morgens, oder? Oder fahren wir um 8 Uhr? 7. 6 Uhr. Starten wir um 6 Uhr. Okay, passt, so ist eh. Starten wir. Okay, da sind wir jetzt. Und ich mag deswegen keine Qualifikation fahren, weil das sonst auch noch ewig dauert, gell? Die Folge allein wird eh schon lang genug. Warm-up, ja, wir können jetzt noch ein paar Trainingsrunden fahren. Aber ich bin schon vornherein, bin ich schon ein paar Runden gefahren, damit ich mich auskenn. Pass auf, jetzt fahr ich da her. Und durch. Wir fahren 11 Runden, da steht's. Bedingung ist trocken, das ist gut. Das heißt, wir brauchen keine Regenreifen. Nehmen wir mal Slicks hart. Und man kann da drinnen unglaublich viel einstellen. Man kann da an jeder Schraub dran. Da sieht man's auch noch. Man kann da alles einzeln einstellen, wie man mag, und kann sich da rumspielen. Allerdings kenn ich mich gar nicht so aus damit. Und tu mich nix. Denn es wirkt sich alles aufs Fahrverhalten aus. So, Benzin. Wir brauchen für 11 Runden ungefähr Benzin. Ich tu ein bissel mehr rein. Machen wir für 13 Runden. Zur Sicherheit. Boxenstopp, ja, könnt man eigentlich auch machen, aber ich glaub, wir kriegen das so um. Okay, pass auf, wo sind wir? Da sind wir. Dann kann man starten, gell? Letzter Platz. Und ich fahr in der Position, also in der Perspektive, denn die liegt mir mehr. Mit der anderen komm ich nämlich nicht klar aus dem Cockpit raus. Okay, ab geht's. Un ummert, rechts ummert lauft die Zeit. 19 Minuten hammer. Oder 20, wie gesagt. Un wenn die Zeit vorbei is, ja, gewinnt der, der Erste is, logisch. Oh, schau, ich Depp. Ich Depp, bin ich schon rausgefahren. Weil mich die Sonne blendet. Die Sonne war schuld. Die Morgensonne. Weil es 6 Uhr morgens is un jetzt geht natürlich die Sonne auf. Scheiße, muss ich jetzt mal neu kommen. Un wir müssen natürlich exakt bremsen, gell? Das is a Rennsimulation. Wir können da net mit 300 durch die Kurven brettern, weil sonst hängen wir irgendwo im Reifenstabi drin. Also net wie bei Need for Speed. Ich kann eigentlich noch Licht anschalten, oder? Seh ich das? Seh ich mehr. Können wir ja. Wir können auch mal ein Nachtrennen fahren, so is ja net. Is ja auch möglich. Ah, ich hab die anderen wieder aufgeholt. Ja, beim Schwierigkeitsgrad muss ich ein bissel runter dran, weil im Let's Play muss ich auch noch quatschen. Und wahrscheinlich werd ich da nicht allzu viel quatschen können. Weil ich mich sehr aufs Rennen konzentrieren muss. Oh, schau, ich seh nix mehr. Hätt ich mal Sonnenbrille mitnehmen sollen. Bremsen. Sonst liegen wir draußen im Kiesbett. Und es geht da schnell. Das geht sehr schnell, wenn man nicht aufpasst. 1,5 oder 1,4 haben wir nur noch. Ich bin dran. Und im Grunde ist es eigentlich egal, ob wir gewinnen oder verlieren. Wie gesagt, es ist nur ein Spaßprojekt. Und ich möchte es grad ein bissel zeigen. Da ist der Erste schon. Da ist er. Ich schau mich um. Aber winken kann ich ihm nicht, weil sonst fahr ich daneben. Er ist hinter uns, gut. Oh, schau, die Sonne. Scheißdreck, ich seh nix mehr. Wo bin ich? Ich seh den anderen noch. Die blöde Sonne blendet mir mitten ins Auge und brennt mir die Augäpfel aus. Oh, jetzt blendet's mir hinten. Muss aufpassen. Denn die anderen fahren auch ziemlich intelligent, gell? Die fahren nicht immer Ideallinie, sondern fahren auch gerne mal die Kampflinie und greifen an. Du blöder Hund. Hörst du auf? Nicht mehr gefahren. Und ich hab natürlich ein Schadensmodell da, also kann der uns beschädigen. Jawohl, gut gefahren. Jetzt muss ich mich antasten an den anderen. Der ist 1,3 vor uns. Wo ist der andere? Hinter uns. Oh, genau, Sekunden hinter uns. Ich muss immer mal hinten schauen, gell? Scheiße, abgekürzt. Wir dürfen natürlich nicht zu sehr abkürzen, weil der Schiedsrichter das bewertet. Und dann kriegen wir sonst Strafen und so. Also so Stop-and-Go-Strafe. Für 10 Sekunden dann in die Box fahren und stehen bleiben. Natürlich ungünstig. Okay, dritte Runde. Und wir sind immer noch Achter. Aber sind dran. Oh, schau, die Sonne. Die stickelt da, gell? Da blendet die Sonne. Da ich nix mehr seh. Langsam, Moment, langsam. Jetzt muss ich da vorne halt später bremsen, gell? Weil sonst holt uns einer wieder auf. Hinter uns, gell? Immer noch. Seht ihr, der holt da ganz schön auf. Weil wir zu früh bremsen. Scheiße, gell? Ich muss ja da ein Stück später bremsen. Dann kann ich die anderen aufholen. Und die hängen relativ nah beieinander vorn, die Herrschaften. Das heißt, wenn wir mal da ankommen, kann man mehrere überholen. Im Moment liegen wir 1,2 hinten. Also 1,2 Sekunden. Oh, der greift aa schön. Der Drecksack, der. Hast du des gesiehn? Okay, jetzt is der Abstand schun kleiner geworden. Jetzt kann ma mit Windschatten fahren. Sin ma nämlich schun dran. Oh, schön. Jetzt werd ich denken, einer fährt langsamer da vorn. Einer blockiert da vorn. Ich fahr jetzt Windschatten. Nein, schnellste Runde, schön. Ich hab die schnellste Runde gefunden. Jetzt ein Angriff, ha? Komm ich da vorbei, Nick? Jetzt seh ich nix mehr. Scheiße, schön. Die blöde Sonne. Geht mir schun viel drüber. Wir haben die vierte Runde, das heißt 13 Minuten noch. Was haben die für Probleme da vorn? Die rutschen, gell? Und die machen natürlich auch mal Unfälle. So is ja auch nicht, dass die da perfekt fahren. Jetzt komm. Scheiße, nicht ganz. Aber war schon gut. Das war gar nicht schlecht. Oh, schön. Jetzt hab ich ihn gerammt. Jetzt hab ich ihn gerammt, scheiße. Ich hoff, ich hab keinen Schaden genommen. Das wirkt sich aufs Fahrverhalten aus. Und ich kann wieder fahren. Oh, schön, ich hab ihn. Ich hab ihn, oder? Ja, mit dem Ellbogen fahren. Bissel mit dem Ellbogen. Jetzt komm! Ich muss bissel später bremsen. Oh, das war fast zu spät. Wo is der andere? Abgeschlagen hinten. Aber jetzt komm ich, oder? Jetzt komm ich da vorbei. Schaff ihn. Siebter. Jawohl, ich hab ihn. Ich hab ihn. Nach hartem Kampf. Aber jetzt seh ich nix mehr. Oh. Schimpft er gleich, wenn ich ihn abkürz. Jetzt könnt ich den Blauen da packen, oder? Schaff ich den? Jetzt, wenn der da vorn bremst, bissel bloß. Schön, wie's den auszieht. Der hat auch seine Probleme. Die Kurven da vorn nicht. Ich fahr mal so. Oh, sehr spät bremst, ha? Scheiße. Die anderen zwei sind noch brav hinter mir. Ich muss wieder angreifen, nach vorne. Jawohl, seht das? Gut angekommen. Und pass auf, jetzt kommt gleich nochmal so eine enge Kurve da vorne. Da kann ich einen Angriff starten. Jawohl, seht das? Verschwind! Bin ich da. Sechster sind wir. Und wir haben noch 10 Minuten zum Fahren. 10 Minuten noch. Also gut 10 Minuten. Bisschen mehr. Wir könnten den ersten schon noch packen, gell? Irgendwie. Neue schnellste Runde. Geh weg. Komm ich vorbei. Mit dem Ellbogen schon. Wo is er? Neben mir. Ah, ich seh ihn noch. Ich war schlecht gefahren. Muss ich die Kurven von außen noch fahren, nicht von innen. Das ist schlecht sonst. Nein, ich pack noch nicht. Jetzt aber, oder? Jawohl. Bin ich Fünfter. Ja, wobei der Erste, der hat schon en guten Vorsprung, gell? Der is schon weiter vorne. Und da vorne gibt's Positionskämpfe schon. Der Blaue und der Gelbe. Die kämpfen. Aber ich kann gleich mitmischen. Ich bin gleich dran. Ich muss immer ein bissel später bremsen. Dann kann ich ein bissel aufholen. Blaues Licht noch? Ja. Kann ich eigentlich auslassen, oder? Wobei, ich lass aus. Alter, Windschatten vorn. Und nach hinten haben wir 1 Sekunde Vorsprung. Oh, schön, zieht mich raus. Muss ich aufpassen. Okay, wir kommen wieder näher. Ich kann da nebenher erzählen, oder? Aber ich muss mich ein bissel konzentrieren. Oh, schön, ich greif da. Moment, nach der Kurve, nach der Kurve. Okay, also ich muss noch erzählen, dass ich ein Ding installiert hab, einen Grafikmod. Der is im Moment aktiv, der macht die Farben alles kräftiger. Weil das Spiel ansonsten ein bissel, ja, blasser is. Das kann ich aber im Moment nicht sagen, wie das normal ausschaut. Zudem hab ich einen Scheinwerfer-Mod installiert, der die Scheinwerfer ein bissel, ja, heller strahlen lässt. Und ich hab den Sound von die Reifen, die dann beim Bremsen oder beim Schleudern quietschen, da hab ich auch was eininstalliert, dass das, ja, besser klingt. Also so kleine Verbesserungen. Und wir sind jetzt Vierter, wir haben den Gelben überholt. Oh, bin in den Blauen aufgefahren. Tut mir leid. War keine Absicht, Kumpel. Okay, acht Runden. Und wir haben noch Zeit, 6 Minuten 40. Es soll, wenn möglich, soll das eine Folge werden, gell? Oh, Scheiße. Bin mal aufgefahren. Ich bin nämlich verbremst. Scheiße. Das kommt dabei raus, wenn man nicht aufpasst. Weil, wie gesagt, soll das eine Folge werden. Die wird relativ lang. Das wird natürlich, zum Rendern wird das auch länger dauern. Und so viel länger mag ich gar nicht dran denken. Und der da vorne ist ramponiert schön. Links hinten. Da schaut, der Reifenführer. Ich glaub, das war ich. Wir haben sein Auto beschädigt. Ja, Probleme, gell? Man sieht immer die kleinen Details, gell? Wie zum Beispiel die Bremsscheiben, die glühen beim Bremsen. Sieht man immer ganz gut. Da haben sich die Entwickler schon Mühe gegeben. Da noch drauf, gell, der Gelbe, muss ich aufpassen. Der kann mich bald angreifen. Und ich glaub, vorne gibt's noch einen Positionskampf, oder? Der erste und der zweite schon. Die hängen ziemlich nah beieinander. Bin mir nicht sicher, ob ich noch mitmischen kann. Muss ich noch ein bissel aufholen. Und wir fahren im Moment in Zolder, gell? Das ist eine relativ kurze Strecke. Aber gut, es geht jetzt mit einem schnellen Auto geht's natürlich schneller, gell? Wenn ich zum Beispiel ein anderes Auto hab, Und dann sin da Strecken dabei, die gängen dann, ich weiß nicht, über 11 Kilometer. Die dauern natürlich da um einiges länger. Wo is der Gaby gekommen? Scheiße, der is neben mir. Oh, scheiße, was ich mach. Ich Depp fahr da draußen rum. Ich bin zurückgefallen. Weil ich immer nach hinten schau. Okay, das heißt 5. Platz. Im Moment. Aber wir haben noch ein paar Runden. Wir haben noch 4 Minuten zum Fahren. Oh, schon wieder Gaby. Brutal, oder? Der fährt da brutal in die Kurven rein und rammt den anderen von der Strecke, aber. Und der ist jetzt Vierter. Ich glaub, der Blaue hat Probleme, ha? Der ist nimmer so gut wie vorher. Ich hab en. Ich hab en. Oder? Jawohl. Der Blaue hat, glaub ich, Probleme. Mit seiner Technik. So, den Gelben hab ich. Und ich bin jetzt, Moment, Dritter bin ich. Oh, Entschuldigung. Tut mir leid. Scheiße. Bin im Affe gefahren. Okay, 10. Runden. Das, glaub ich, werden mehr, oder? Mehr als 11 Runden. Kann das sein? Wenn wir nur 3 Minuten haben. Wobei, kann ausgehen. Also wenn die Zeit abgelaufen ist und der Erste über die Ziellinie fährt, dann ist das Rennen vorbei. Und wenn andere nur neun Runden gefahren haben, dann haben sie, ja, Pech gehabt. Was ist hinten los? Ach, der hängt weiter hinten. Ich mein, der hängt mir schon wieder am Arsch. Aber der Focus, den kann man gut fahren. Mit dem komm ich gut klar. Den kann man durchaus öfters nehmen. Weil Strecken haben wir voll genug zum Fahren. Aber ich hab noch unzählige andere Autos drin, gell? Die möcht ich auch noch zeigen. Oh Scheiße, ich hab mich verbremst. Und es kann natürlich auch mal sein, dass es mal regnet, gell? Dann fahren wir bei Regen. Und dann fährt sich die Strecke wieder komplett anders. Weil dann ist alles rutschig. Logisch. Ja, es geht aus, schön mit 11 Runden, es geht genau aus. Jetzt haben wir noch 1,40. Es ist noch eine Runde. Spät bremst, sehr spät. Jetzt aber, schön. Gut beschleunigt. Jetzt kann man in der letzten Runde noch den Ersten angreifen, schön. Zweiter sind wir. Außer ich verfahr mich noch. Oh, ich verbremst mich noch schön. Oh, Scheiße. Ich hab mich gescheit verbremst. Der andere genauso schön. Bin Erster. Wo ist er? Da ist er, Scheiße. Ich hab zu stark gebremst, gell? Der andere kommt auch wieder. Muss ich aufpassen. Jetzt war ich schon Erster und hab wieder den ersten Platz hergegeben. Na ja, gut. Mir geht's eh nicht um den Sieg. Nicht unbedingt. Aber wir könnten nochmal angreifen. Wir könnten noch einen Angriff starten, wenn wir anikommen. Ah, scheiße, schön. Ich wollt rechts vorbeiziehen, aber da ist die Kurve gekommen. Scheiße, zurückbremst, das wird nichts mehr. Das wird nichts mehr. Wobei, schön. Jawohl, schön. Grandios, das hast du wirklich klasse gemacht. Glückwunsch aus der Box. Ja, danke, danke. Auf der Ziellinie hab ich überholt noch. Hast du das gesehen? Ganz knapp. Ja, das stinkt ihm, oder? Das stinkt ihm jetzt. Okay, wir fahren eine Ehrenrunde. Wir müssen nämlich zurück in die Box. Aufpassen! Gelbe Flagge in Sektor 1. Gelb in Sektor 1. Scheinbar hat sich's noch zerlegt, ha? Ich kann mal umschalten. So kann ich natürlich auch mal fahren, gell, aber mit dem komm ich nicht klar. Das ist das Problem. Da bin ich nicht so geübt drin. Wobei das schon ziemlich geil ist. Drei wieder Lichter, wie? Ja, sieht das. Mit beleuchtetem Display. Schaut auch sehr geil aus. Hört wieder aus. Okay, einmal um die Kurve noch, die Haarnadel. Und dann müsst vorne irgendwo die Box sein. Komm weg da. Hat eh verloren. Und zwar ganz knapp. So, da geht's rein in die Box. Und da müssen wir natürlich Tempo halten, gell? Da können wir nicht schnell fahren. Oh, wo ist denn das für eine Einfahrt schon? Hätt ich fast dagegen gefahren. Ja, winkt noch, es ist schon vorbei, Kumpel. Achte auf den Boxenplatz. Auf den Boxenplatz achten. Ah ja, ich schau schon. Ich schau. Wo ist er denn? Ich seh ihn nicht. Ganz vorne, oder wie? Ah, da vorne steht einer. Fang jetzt an zu bremsen. Moment. Komm schon. Okay, wir haben ganz knapp gewonnen und sind Erster geworden. Und wir werden in der nächsten Folge wahrscheinlich den Focus nochmal nehmen. Der war nämlich gar nicht so schlecht. Aber wo wir fahren, das sehen wir alles in der nächsten Folge. Bis dann, habe die Ehre.